bildgebende Diagnostik, OP-Lösungen oder zur bestmöglichen Patientenversorgung. Die Sternmed GmbH bietet als Hersteller viele Medizinprodukte und setzt dabei auf Langlebigkeit und kostengünstige Lösungen. Peter Laser, Head of Sales für India und die Dachregion, erzählt uns heute mehr über die Unternehmensphilosophie. Herr Laser, was macht Sternmed so besonders? Sternmed ist eine Firma, die sich darum bemüht, ökonomische Lösungen auch für sehr komplexe Vorgänge bereitzustellen. Insbesondere richten wir uns darauf, dass die mittlerweile weitgehend verfügbaren webbasierten Dienste dazu helfen, Geräte besser einzusetzen, sie einer größeren breiten Mehrheit zur Verfügung zu stellen und dadurch die Kosten pro Einsatz, die Kosten des Lebenszyklus runterzubringen. Das ist unsere Mission und die haben wir hier, glaube ich, recht eindrucksvoll dargestellt. Wie hat sich Covid-19 auf Sie und Ihr Unternehmen ausgewirkt? Wir sind natürlich wie jedes andere Unternehmen zunächst mal sehr begrenzt gewesen in unseren Aktivitäten. Wir haben das dann dazu genutzt, lange anstehende Arbeiten wie die Verbesserung unserer Services, wie die Verbesserung der softwarebasierten Lösungen, aber auch die Schulung und die Qualifizierung unserer Mitarbeiter, aber auch unserer Lieferanten weiter voranzutreiben. Als Resultat können wir jetzt nach 1,5 Jahren sagen, dass wir einen ganz deutlichen Schritt nach vorne gekommen sind, weil wir diese Zeit sehr intensiv genutzt haben. Was können wir in Zukunft von Sternmed erwarten? Sie können weiterhin erwarten, dass wir unsere Geräte noch weiter darauf trimmen, netzbasiert zu arbeiten, wartungsärmer werden. Wir haben zum Beispiel ein CT-Gerät, was ohne kohlenbasierte Übertragung von Energie auskommt. Das heißt, kein Staub mehr in diesem Gerät. Dadurch wird die Wartung noch geringer, dadurch werden die Lebenszykluskosten geringer. Das heißt, wir sind weiter auf unserem Weg, kostengünstige ökonomische Lösungen mit sehr hohen Qualitätsmerkmalen dem Kunden bereitzustellen.